Am Sonntag Grün wählen. Weil Gerechtigkeit ernst genommen werden muss. Weil es der Klimakrise egal ist, ob man sie leugnet. Weil wir endlich saubere Luft in unseren Innenstädten statt Deals mit der Autoindustrie brauchen. Weil in unserer Gesellschaft alle Menschen verschieden, aber gleich an Rechten und gleich an Würde sind. Weil aus einer kranken Natur kein gesundes Essen kommt. Weil Kinderarmut groß bekämpft werden muss und nicht weiter klein geredet werden darf. Weil hier in Nordrhein-Westfalen die sogenannte neue FDP zeigt, dass sie ganz die Alte ist. Und als erstes bei den Langzeitarbeitslosen kürzt. Weil die Verkehrspolitik sich ändern muss und wir Grünen die richtigen Konzepte haben. Weil zwischen Wirtschaft und Umwelt kein Oder gehört. Darum Grün. Darum Grün. Darum Grün. Darum Grün. Darum Grün. Darum Grün. Darum Grün.